Ey, du siehst gar nicht mal so schlecht aus. Aber komm, lass mal auf TikTok ein Foto machen und schauen, was du für einen Sound bekommst. Fuck. Deine Eier klatschen immer wieder gegen meinen Hintern. Ego absolut auseinandergenommen. Danke, TikTok, dafür, merci. Weißt du, ich mache das jetzt so lange, bis ich endlich mal einen guten Song bekomme. Das kann nicht so schwer sein, oder? Also, komm, wir probieren es jetzt mal gemeinsam. ちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれる。 Weißt du, was ich habe herausgefunden, man muss einfach andere Positionen nehmen und nachher werden die Fotos schon besser. Put your penis in my booty. Ja, komm, ich lasse einfach sein, scheißegal. Probiert es mal selber und schreibt mal in den Kommentaren, was bei euch für ein Song gekommen ist. Eins Ass habe ich noch in meinem Ärmel, meine Hündin. Josie. Oh my God, my Shayla. My Shayla. Weißt du was, ich bekomme das auch so an. Ich sitze jetzt hier auf dem Boden, komm, wir probieren es nochmal. Ich habe ein Video gemacht. Weißt du, wir probieren jetzt einfach mal mit einem anständigen Foto. Also etwas muss ich gleich noch probieren. Kann es etwas Schlechtes geben in einer Hündin? Hast du ein Foto gemacht, wie süß ich aussehe? Machst du ein Foto oder machst du ein Video? Machst du jetzt ein Foto von mir? Ja, was los, was los, ja. Das bist du? Ja, TikTok hat dich gern. Ja. Ja, okay, ich bin ehrlich, ich kann es aufgeben.